Die feinfiedrige indische Sternpflanze Pogostemon erectus entwickelt unter Wasser dichte, sternförmig angeordnete Blätter von hellgrüner Farbe, die leicht nach unten gebogen wachsen. Die prächtige Stängelpflanze wird als In-vitro-Version, also komplett steril, geliefert. Die Nährlösung spült man einfach ab. Sie ist ein Fall für den Mittelgrund bis Hintergrund im Aquarium, wird 15 bis 40 cm hoch und wächst eher langsam. Mit einem entsprechenden Rückschnitt kann man sie daher auch in Nanoaquarien oder kleineren Pflanzenaquarien einsetzen. Ihre wunderschöne buschige Wuchsform macht die indische Sternpflanze zu einer perfekten Pflanze fürs Aquascaping oder generell für ein bepflanztes Aquarium. Ihre schöne, leuchtend hellgrüne Farbe setzt Lichtpunkte in einem Layout. Auch als Solitärpflanze macht Pogostemon erectus eine richtig gute Figur. Gibt man der indischen Sternpflanze gutes Licht, CO2 und eine ausreichende Düngung mit Mikronährstoffen und Makronährstoffen, wächst sie zu einer kräftigen Aquarienpflanze heran, die durch ihren buschigen Wuchs, ihre saftig grüne Farbe und ihre schönen filigranen Blätter im Aquarium überzeugt. Wir empfehlen dazu die Düngeserie von Aquarebell. Die Pflanze verträgt einen pH-Wert von 5 bis 7 und eine Carbonathärte von 1 bis 14 Grad. Viel Spaß mit dieser feinfiedrigen Wasserpflanze!